Wollen Sie das Seitenteil eines Variodachs abkleben, beginnen Sie wie immer mit der Reinigung. Verwenden Sie dazu Reiniger und einen fusselfreien Lappen. Öffnen Sie dann teilweise das Variodach. Schneiden Sie halbseitig verstärktes Spezialklebeband in kleine Streifen und kleben Sie damit das Dichtungsgummi des Fensters ab. Verbinden Sie die einzelnen Streifen, indem Sie einen durchgehenden Klebestreifen darüber legen. Bedecken Sie anschließend auch die angrenzenden Metallteile der Dachunterseite. Schließen Sie danach das Dach. Kleben Sie jetzt die Bereiche, die am zu lackierenden Bauteil angrenzen, sorgfältig ab. Ziehen Sie dann die Abdeckfolie vollständig über das Fahrzeug und breiten Sie sie aus. An den Ecken raffen Sie die Folie zusammen und befestigen sie mit einem Klebestreifen. So kann später nichts verrutschen. Schneiden Sie dann die Folie um das Teil herum aus. Fixieren Sie die Folie mit Klebeband am Fahrzeug. Achten Sie darauf, dass Sie alle Lücken und Spalte vollständig abdecken und nur noch das zu lackierende Teil freiliegt. Unser Tipp: Wenn Sie breites Klebeband an der oberen Kante anlegen, es in der Mitte umklappen und anschließend mit einer weiteren Lage Klebeband befestigen, entsteht später beim Lackieren eine weiche Kante. Und noch eine Anmerkung zum Variodach. Da am Mittelteil des Variodachs die Abdichtungen verpresst und vulkanisiert sind, können sie nicht sauber abgeklebt werden. Sie können das Mittelteil daher nicht ohne nachfolgende sichtbare Abklebemarkierungen lackieren. Im Schadensfall können Sie die Teile bereits lackiert bestellen.